Wir beten auch manchmal für andere Parteien. Und zwar nicht darum, dass sie endlich erkennen, dass wir Recht haben, sondern wir beten dafür, dass wir zusammen vorwärts gehen können. Und das ist das Entscheidende. Und wir beten dafür, dass wir erkennen, was die richtigen Wege sind. Dass in der Jungen EVP alle an Gott glauben, ist ein Vorurteil, das sehr wahrscheinlich nicht falsch ist, weil es doch bei uns sehr explizit auf der Webseite steht, dass wir unser Parteiprogramm auch biblisch begründen, wobei wir ganz klar müssen sagen, wir machen eigentlich Mitte-Politik. Wir machen nicht Politik für Christen, sondern wir machen Politik für Menschen. Die Junge EVP hat nicht ein Problem mit Homosexualität. Es ist aber durchaus ein kontroverses Thema in unserer Partei. Wir haben durchaus auch Leute in der Jungen EVP Führungspositionen, die selber homosexuell sind. Wir haben aber auch Leute, die ganz klar der Meinung sind, dass wir zum Beispiel eine Ehe für alle nicht sollte gutheissen. Und die verschiedenen Positionen unter einen Hut zu bringen, ist schwierig, aber führt auch zu sehr fruchtbaren, guten Diskussionen. Als Junge EVP sind wir nicht so bekannt, das stimmt. Das ist aber auch nicht so schlimm, weil Bekanntheit ist nicht unser Hauptziel. Unser Hauptziel ist, dass wir Politik machen, die die Schweiz weiterbringt und die gute Lösungen bringt. Und das langt. Wir sind Spiesser. Das klingt mega spannend. Manchmal sind wir doch sicher Bünzli, aber es sind doch Politiker allgemein. Nein, wir wollen Abtreibungen nicht verbieten. Wir freuen uns natürlich, wenn es möglichst wenige Abtreibungen gibt. Und unser Bestreben ist auch, die Anzahl Abtreibungen zu reduzieren, weil das einfach immer ein Leid ist für die betroffenen Personen und sicher auch ein Leid für das Kind ist. Die Frage ist, welchen Weg wählt man dazu? Wir müssen die Wege dazu wählen, die am besten für alle Betroffenen sind. Was ich zum Schluss noch möchte sagen ist, wir leben in der Schweiz in einem mega privilegierten Land. Wir haben eine direkte Demokratie, wo wir uns so einsetzen können, dass es eine Wirkung hat. Und es freut mich mega, wenn sich wieder Menschen einsetzen für andere Menschen und dort eine Wirkung rauskommt und Menschen durch das ein besseres Leben bekommen.